Yo Leute was geht ab jetzt willkommen zu einem neuen Video und damit herzlich willkommen zu einer neuen Reaction hier auf meinem Kanal und zwar das neue Lied von Akaia Du fehlst mir, kam am Freitag raus, um genau zu sein am 12. Ja am 12. kam es raus, ich habe es mir bis dato noch nicht angehört Ich hatte ja auch in der Insta-Story stehen Happy Release Day und ja, was war denn wenn ich die Reaction aufnehme und jetzt ist es soweit Ich nehme mir jetzt die Reaction auf, es ist gerade 18 Uhr, ich hoffe, dass die Reaction noch gegen 20.30 Uhr online kommt Aber eigentlich sollte das kein Ding sein, so, genug gelabert, wir starten rein, 2 Minuten 13, ich glaube länger als Schmerzen Ne, sogar 2 Sekunden weniger als Schmerzen, Schmerzen gibt es bei 15, der hier gibt es bei 13 Mal gucken, vielleicht wird das wieder einer wie Schmerzen, da bin ich mal, ähm, bin mal gespannt So, wir labern jetzt nicht, wir starten direkt rein, ich gebe Ihnen, Grüß Bis zum nächsten Mal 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 Deine Stimme in meinem Kopf, sie fehlt mir brutal Viel zu lange her, dieser Alttraum ist real Wie konnte ich dich versetzen, du hast mich gebraucht Heute bist du nicht mehr da, ich hab es versaut Würde es doch ändern, ja du weißt Würde für dich sterben, dass ich dir mein Leben leih Wir werden uns nie wieder sehen Denn als Teufel darf ich nicht die Welt der Engel sehen Leave me to die, just let me run I want to die, I close my eyes I won't rest here, till I can't feel anything No more Deep, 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 deep Deep, sehr deep Ich hoffe, dir geht das gut erhoben Denk hier jeden Tag an dich, ich lasse Gedanken zu haben Ja, der Donner wird zum Lärm, es ist nicht einfach Fühle mich so schwer, deine Sünden auf mein Schultern Denn ich nahm sie auf mich, dass du fliegen kannst Ich hoffe, du denkst manchmal an mich Ich nahm dir alles Negative, das du runden kannst Trage deine Ehre, bis ich nicht mehr atmen kann Sehr deep, sehr deep Sehr deep Sehr, sehr deep, digga Oh, alter Ich muss mir die Nummer anhören und jetzt muss ich auch mal auf den Text achten Um Yeah Leave me to die Just let me run I want to die I love my eyes I wanna rest here Till I can't feel anything Wenn all die Blätter dieser Stadt im Wind verwehen Weiß ich, dass wir uns nie wiedersehen Ich weiß gar nicht, warte mal Ähm, ich meine Ich meine nämlich Er hat nichts gesagt Äh, an Oder Ja, an wen so ein bisschen dieser Song geht Hat er nichts gesagt Ich kann mal schnell Äh, ich bin ja hier Oh, irgendeine Demobil Äh, nee, okay Hat er nichts Ähm, würde mich mal interessieren Ähm Es klingt schon echt mies, die Dinge Ähm Ich find's Find ich auch geil Bei ihm So ein bisschen Ähm Er lässt uns so ein bisschen An seinen Ja, an seinen Ich sag jetzt mal Headfucks im Hintergrund So ein bisschen teilhaben Durch die Songs Ähm Damit kriegt man ja auch so ein Kleinen Einblick Was bei ihm so abgeht Im Background Ohne dass man ihn jetzt persönlich kennt Oder so Äh, sprech ich jetzt gerade so aus meiner Richtung Ich kenn ihn ja nicht persönlich Noch nicht Weil er weiß, was da alles so passieren kann Ähm Ja Trotzdem Ist halt so ein Ding Nicht viele Leute können Die Ja, ich sag jetzt mal Ihre Emotions in Irgendwelche Songs reinstecken Oder generell einfach offen darüber reden Das können nicht viele Respekt, dass das macht Die letzten drei Vier Songs Waren echt Scheiße Digga Waren echt Fucking deep Leg die Blumen auf den Grab Wie kann ich nur ohne dich Ja, ich brauche deinen Rat Okay Warte mal Leg die Blumen auf den Grab Wie kann ich nur ohne dich Ja, ich brauche deinen Rat Papa geht es schlecht Wie leg die Blumen auf den Grab Okay Ähm Hört halt so ein Ja Weiß nicht Familienmitglied oder so Wie es nicht mehr da ist Maybe I don't know Ähm Wenn das tatsächlich Der Grund ist Sorry to hear Ähm Sowas ist es nicht mag Generell die Leute Verlieren die man mag Oder die hat Ähm Sehr kacke Ähm Aber das Dass man sich dann traut Darüber Ähm Reden Oder besser gesagt Darüber zu singen Reden Keine Ahnung Ähm Zeigt ja Ich hab keine Ahnung Wie ich das nennen soll Ähm Zeigt ja schon so ein bisschen Dass man damit umgeht Viele kennen es nicht Wie gesagt Viele Fressen zu sich rein und Gehen dann dadurch Ähm Äh kaputt Ja Ja Also wenn das Wenn das die Grund ist Dann Sorry man Scheiße zu hören Aber Was wird nun mal Was wird uns allen Irgendwann Was hat das denn Ich kann es ja nicht mehr aufhalten Was hat die Scheiße Ich hörst nicht mehr wie er war Mama nur am weinen Denn du bist nur nicht mehr da All diese Erinnerung Ich schreibe sie aufs Blatt Ja du weißt du fehlst mir Bin den Alltag einfach satt Deine Stimme in meinem Kopf Sie fehlt mir brutal Viel zu lange her Dieser Alttraum ist real Wie konnte ich dich versetzen Du hast mich gebraucht Heute bist du nicht mehr da Ich hab es versaut Würde es doch ändern Ja du weißt Würde für dich sterben Dass ich dir mein Leben leih Wir werden uns nie wiedersehen Denn als Teufel darf ich nicht Die Welt der Engel sehen Leave me to die Just let me run I want to die I close my eyes I wanna rest here Till I can feel I can feel anything No more Ich hoffe dir geht es gut Denk hier jeden Tag an dich Ich lass Gedanken tun Ja der Donau wird zum Lärm Ist das nicht einfach Fühle mich so schwer Deine Sünden auf mein Schultern Denn ich nahm sie auf mich Dass du fliegen kannst Ich hoffe du denkst manchmal an mich Ich nahm dir alles Negative Dass du unkannst Trage deine Ehre Bis ich nicht mehr atmen kann Holy moly Ey ich weiß ganz ehrlich Gerade nicht was ich sagen soll Ich glaube es ist einfach besser Wenn ich nichts sage Ich glaube manchmal hilft es einfach nichts zu sagen Ähm Ja Holy shit Ja Holy shit Okay Ähm Ja Leute Wenn euch die Reaction gefallen hat Lasst gerne ein Like und ein Abo da Schaut die YouTube Beschreibung Äh Alles verlinkt Von allen Jungs Von Shiroshi Records Ist alles verlinkt Äh Song packe ich euch auch Äh Unten rein Oder schaut am besten Weiter unten in der Videobeschreibung Bei den Playlisten rein Äh Am wichtigsten Da Zündlich da wo der Track drin ist Ist äh Die Playlist Äh Shuffle Mode on Und äh Hier Game Through the Time Und natürlich die Shiroshi Records Legacy Playlist In den drei Playlisten Ist der Track drin Und ja Würde ich sagen Haut rein Bis zum nächsten Mal Bis dann Tschüssi Bis dann